Yeah, gotta aim for the top like, hold up, yeah, I can never doubt myself, I know better. Das ist die Geheimwaffe für Torhüter im Regen. Der KEEPERsport Varan7 Champ NC Aqua Torwarthandschuhe wurde speziell für nasse Wetterbedingungen konzipiert. Die Grippartikel durch 4 mm Abfallloch werden erst nach Kontakt mit Feuchtigkeit aktiviert. Daher flutscht auch bei strömendem Regen kein Ball mehr durch die Finger. Unser Tipp: halte die Innenhand immer leicht feucht, so erhältst du optimalen Grip. Für noch mehr Grip bei Nässe haben wir noch eine Geheimtipp. Egal ob Morgentau, Regen oder Schnee. Mit dem Aqua vom KEEPERsport hast du bei Nässe den perfekten Ballkontakt. Wichtig: reinige deine Torwarthandschuhe nach dem Gebrauch und hänge sie auf den KEEPERsport Kraftwerk ab, damit sich kein Dreck in den Fingerspitzen sammelt. There is no bad weather, just the wrong clothes.